Ein längst vergessenes Geheimnis. Sie hatte einen Grund abzuhauen. Und ihre Vergangenheit macht sie so wertvoll für uns. Muss um jeden Preis bewahrt werden. Waffe runter. Nimm du sie runter. Ich sag's nicht nochmal. Welch missliche Lage. Oder eine finstere Zukunft droht. Bald wird sich der Zugang öffnen. Moller wird auferstehen. Sleepy Hollow, der neue US-Serienhit. Mittwoch, 22.15 Uhr, ProSieben.